Ah, herzlich willkommen zurück. Ich lese wieder aus einem Buch vor, diesmal aber Gedichte. Dieses Buch heißt Kudelmuddel Remi Demi Schnickschnack. Gedichte für alle. Mit Bildern von Nadja Budde. Geschrieben hat die Gedichte Arne Rautenberg. Und ich zeige euch jetzt gleich, so sieht es aus, wenn ihr es noch nicht gesehen habt. Das erste Gedicht, das ich euch vorlese, heißt Der Wortschatz. In deinem Kopf, da ist ein Ort, in dem versteckt sich Wort für Wort. Ich habe diesen Ort entdeckt, den Ort, in dem der Wortschatz steckt. Und wenn du sprichst, höre ich dir zu, denn Wunderworte zauberst du. Du sprichst von Edgy, Bedschie, Glitzer, Flumme, Kudelmuddel, Zickzack. Von Baller, Baller, Doppelmoppel, Flitterkram und Flickflack. Von Kinkerlitzchen, Dinkeldangel, Techtelmächtel, Tick-Tack. Von Wischiwaschi, Larifari, Halligalli, Hick-Hack. Von Wunderblunder, Kuschelwuschel, Remi Demi Schnickschnack. Dein Wortschatz, er sprudelt mir Worte hervor. Die Worte, sie glänzen. Und klitzern im Ohr. So, und jetzt ein weiteres Gedicht. Und dieses Gedicht heißt Chillen. Und das heißt so gut, so viel wie ausruhen. Links vier Beine, rechts vier Beine. Schaukelt an der Leine eine richtig schöne, fette, satte Spinne in der Hängematte. Hier habe ich noch ein Gedicht. Das heißt Monatstiere samt einem Fehler. Der Jaguar im Januar, ein Leguan im Februar, ein Nerz im März, ein Madrill im April, ein Hai im Mai, ein Unicorn im Juni, ein Muli im Juli, eine Auguste im August, mehrere Lämmer im September, ein Oktopus im Oktober, ein Notenständer im November, ein Schlemmerbär im Dezember. Gut, und dann habe ich noch ein Gedicht. Und das ist ein besonderes Gedicht, das gefällt mir. Es ist ein bisschen schwer dazu, aber ich versuche es mal. Es heißt nämlich, die Tarantel tanzt. Die Tarantel tanzt. Die Tarantel tanzt, den Bauch tanzt. Die Tarantel tanzt, die Tarantel tanzt. Die Tarantel tanzt, den Jazz tanzt. Die Tarantel tanzt, den Schlangentanz. Die Tarantel tanzt, die Tarantel tanzt. Die Tarantel tanzt, den Affentanz. Die Tarantel tanzt, den Vierlefanz. Die Tarantel tanzt, den Rattenschwanz tanzt. Die Tarantel tanzt, die Tarantel tanzt, den Arroganz tanzt. Die Tarantel tanzt, den Mummenschanz tanzt. Die Tarantel tanzt, den Adventskranz tanzt. Titerantl tanzt in Extravaganz, tanz. Titerantl tanzt, Titerantl tanzt. Kein Horn Gedicht. Ich kann kein Gedicht übers Einhorn schreiben. Ich kann nur ein Gedicht übers Keinhorn schreiben. Denn mir ist Keinhorn sehr viel wert. Nur nenne ich es einfach Pferd.